So, heute wieder mal ein ganzer Trainingstag von mir abgefilmt. Ich bin gerade hier auf Lanzarote mit dem Team Erdinger Alkoholfrei und wir sind hier 2 Wochen im Club La Santa, haben bisher beste Bedingungen, die Sonne scheint jeden Tag und es ist einfach eine super schöne Abwechslung zu dem Training zu Hause, was ich jetzt eigentlich die ganze Zeit im Keller absolviert habe. War super effektiv, aber es tut einfach auch gut, jetzt hier mal mit anderen zusammen zu trainieren und wie gesagt ein bisschen Vitamin D tanken und ja, das ganze monotone, einsame Training von zu Hause ein bisschen aufzumischen. Heute war ein langer Trainingstag. Ich habe quasi schon im Dunkeln heute Morgen angefangen mit einem Lauf, bin erstmal ein bisschen locker eingelaufen und viele von euch, die schon mal hier waren, kennen sicher den Anstieg hinter dem Ort La Santa. Da kann man super Hill-Raps machen. Das war dann auch quasi so die erste Einheit heute. Gleich mal ein bisschen Intensität. Sieht immer langsamer aus, als es sich anfühlt. Oben raus wird es dann richtig hart, aber es ist eine Einheit, die ich extrem gern mache und die, glaube ich, auch richtig viel bringt. Habe ich mich da jetzt 12 Mal den Berg hochgequält und bin dann wieder locker zurückgelaufen. So, 12 Mal den Berg hinterm La Santa hoch. War ganz schön knackig heute Morgen. Aber jetzt habe ich mir, glaube ich, mein zweites Frühstück verdient und danach geht es aufs Rad. Hill Raps sind eine meiner Lieblingseinheiten. Ich finde, die sind mega gut, ja, einfach für die Laufkraft und auch Technik. Auch wenn man oben raus gern mal stirbt, also ich zumindest. Aber genau das sind dann die Momente, wo man sich wirklich nochmal dran erinnern muss, Frequenz über die Arme und so weiter. Also jetzt jogge ich nach Hause zum La Santa und mache erstmal ein Päuschen. So we joined the group ride today. Let's race. So, geht los. 3,5, maximal 4 Stunden Radfahren sind geplant. Maya mit dabei, Team Seib Squad. Und mal schauen, wen wir noch so einsammeln auf der Insel. Passt, ciao. Ciao. Läuft gut, war jetzt noch nicht so hart, sind trotzdem hier beim Bäcker angekommen. Jetzt könnt ihr mal raten, ob wir gleich da schon abbiegen oder nicht. Wir haben noch den Christian aufgesammelt und der zieht uns jetzt hoch nach Mirador. Das ist so die Wunschvorstellung. Heute ging es einfach mit ein paar Leuten raus, entspannt fahren, hoch nach Mirador, so entspannt wie das eben geht. Ist ja doch dann auch ein knackiger Anstieg. Aber Wetter war super geil und zusammen fährt sich's doch einfach dann auch am besten.
So, wir sind oben angekommen. War gar nicht so viel Wind heute, ging richtig schnell. Jetzt können wir, glaube ich, sogar noch die Schleife über Orsola mitnehmen. Und ja, dann geht es nur noch nach Hause. Hoffentlich mit Rückenwind. Und ja, zum Ende des Tages dann noch eine Schwimmeinheit, war heute für mich auch noch mal länger mit 5 Kilometern, ging aber ganz gut, habe noch ja, die ersten Kilometer ein bisschen Neo getestet von Sailfish, einen neuen, der hat sich sehr gut angefühlt. Es gab jetzt auch schon mal so das erste Gefühl von, ja, wie es sich dann vielleicht im Rennen auch wieder anfühlt, denn auch die Wettkampfsaison kommt natürlich immer näher. Ja, aber dazu auf jeden Fall mal in einem anderen Video mehr. Fertig, 5 Kilometer geschwommen. Programm brauche ich nicht mehr. Vielen Dank dafür, Philipp Seib. Boom. Und das war's schon. Jetzt gibt's Essen und dann passiert nicht mehr viel. Ja, also die Frage fand ich tatsächlich geil, weil es ist wirklich so, dass mich's richtig nervt. Also wenn ich eine Sache, auf die ich mich freue, wenn ich nicht mehr Profi bin und nicht mehr so viel trainiere, ist, dass ich weniger duschen muss. Ja, ab und zu, keine Ahnung, ist es halt 4 bis 5 Mal am Tag duschen. Als Frau hat man dann halt immer noch hier schön lange Haare nass, richtig nervig. Aber die Frage war ja auch, ob ich es wirklich mache. Und da muss ich sagen, ich mache es eigentlich schon immer. Außer manchmal, wenn ich nicht so viel geschwitzt habe oder wenn die nächste Einheit irgendwie so zack direkt danach ist. Aber ja, ist doofe Sache.